Ist der Bus voll? Ja. Jo, hast du Feuermann? Borat ist, glaube ich, auch drin. Borat? Thanks, man. Scheiße, Mann, Der steht da nicht. Scheiße. Ey, Bruder, bitte sehr leise fahren. Nein! Wir mögen Spaß haben. Sind hier, um dir zu sagen, dass du nicht gehen sollst. Wir lieben dich. Nicht klar. Bitte bleib hier, bleib hier, bleib hier, bleib hier, bleib hier, bleib hier, Bleib hier. Mein Löwe, mein Bär. Bitte bleibst du hier. Bitte bleibst du hier. Bleib hier. Mitfliegen, mitfliegen. Weißt du, als ich angekommen bin hier in Santalos, haben die Leute zu mir gesagt, an dieser Stadt, es ist so schön, kann man Urlaub machen, keine Probleme, keine Kopfschmerzen, nix. Ich bin hier angekommen, ich habe viel gesehen, viel Blut. Wahrheit Allah, viel Blut. Und ich kann das alles nicht mehr. Ich kann das alles nicht mehr sehen. Ich sehe, wie Schmabel macht alles in Santalos zusammentun und freundlich und. Aber dann, wenn Schmabel nicht hier ist, alle machen Maschka. Jeder fängt an, Boss zu sein in seinem Viertel. Warum muss das so sein? Die haben Dann recht. schließen Sie sich der Sesel an. Schließen sich der Sesel an. Schließen sich der Sesel an. Wir sind eine Familie, Mann. Alles für die Sesel. Abu Aziz und Raum. Sesel, Sesel. Ich will unsere Gemeinschaft. Die Sesel ist Gegengewalt. Schau, Borat jetzt auch bei Sessel. Gestern noch Schwester von sich gefickt und jetzt macht Sessel, ha? Ich weiß, es ging einfach viel zu lange. Ja, es ist viel passiert und ich hab's vergessen. Aber warum hast du das gemacht? Hm? Ich hab's vergessen. Du sagst immer, ich bin ein guter Freund von dir und jetzt machst du so? Ha? Entschuldigung. Salami, Sie haben sich so, Das ist so um eine die Schande. Gemeinschaft gekümmert, dass Ich Sie hab's ihre eigene- versucht. Dass Sie ihre Sie eigene haben Freunde versagt, Herr vernachlässigt Salami. haben. Okay, aber Aziz, hör zu. Ich weiß, wie wir das Ganze aus der Welt schaffen können. Wer? Wir schnappen uns Schnabel, fahren zu meiner Wohnung und du kriegst eine exklusive Hilfe. Verzeihen kann man. Aber vergessen kann man nicht. Ja, das stimmt. Ja. Ich bleib unter einer Bedingung. Wir kommen immer in Ihrem Café frühstücken. Erstens das. Ja? Und Tupac macht einen Song für dich. Scheiß auf Tobak. Ich brauch. Ey, komm zurück. Da, das war nicht so gemeint, da. Das war nicht so gemeint. Da. Sowieso all eyes on you, da. Und die andere Sache ist, ich will als Entschuldigung von Major eine Schachtel Zigarette. Oh. Was? Okay, aber welche Marke? Das können wir Ihnen alle besorgen. Barlaman. Gut, du hast gewonnen. Ich hol's. Jetzt gib mal diese Tasche da unten. Okay? So. Einen Moment, ich möchte mir noch ein Zigarettchen anmachen. So. Ja. Na Mensch, ist ja wirklich eine richtig lustige Runde hier. Guten Abend, schön, dass Sie alle da sind. Herr Assis, schön, dass Sie jetzt auch da sind. Was kann ich für Sie tun? Was können wir als Sesel für Sie tun? Bitte erzählen Sie. Und zwar gibt folgendes Problem. Ich habe zwei Frauen. Ich will beide Frauen heiraten. Ha. Ich will insgesamt vier Frauen haben. Und wo ist das Problem? Ein Harem ist doch was Schönes. Ich habe mit beiden Frauen geredet. Ich habe gesagt, schon, das Problem, wenn ich zwei Frauen habe? Hat gesagt, Ja? Hat gesagt, ist ein Problem. Naja, ich meine, wir müssen ja Ihr Problem lösen. Und die einfachste Lösung wäre bisher, dass Sie Ihr Harem mal öffnen können und beide Frauen heiraten können, oder nicht? Normalerweise, ja, ich muss diese Frau beide heiraten. Machen auch Großhochzeit und so. Aber ich will nicht zwei nur haben. Ich will vier Frauen haben. Dann müssen wir von den Damen das Einverständnis bekommen, dass das auch in Ordnung geht. Können die denn dafür auch vier Männer haben? La, die sind Islam haram. Ja, dann ist das schon mal verbaut. Oder sie entscheiden sich für eine. La, eine langweilig. Eine langweilig. Gut, Brauch wo ich sind vier. denn die Damen jetzt? Schlafen.